Hey, was geben ihr mir, wenn ich jetzt einfach flashe? Auf der Stelle, Alter. Ja, eine Schelle gibt er, Alter. Ich gebe dir neue Boden. Ja. Saugof, Ja, Alter. da rein, jemand da fühlt sich ja richtig. Ja, da braucht es einfach wieder einen Schluck Whisky. Ich sage euch, wie es ist. Kannst du Komm da aber richtig her. Brezeln? Brezeln, schön. Brezeln, jawohl. Jawohl, Brezeln. Immer weiter brezeln. Gib dir Speed up. Alter. Schön, schön. Ah! Schön. Chromen in die Mitte und macht den Unterschied. Der Ja gut, ich mache nichts, Alter. Oh. Brettern, brettern, brettern. Digga. Nein, Oh, shit. ich hab Alter, Alter, euer Ernst? Digga, ich hab das wollen dodgen, aber es ist nicht gegangen. Er hat Angst vom alten Mann. Er ist Einfach wer? der Schmutzlisilien, alter Mann. Schmutzilien. Ich schwör, Bro, Schmutzilien. Wir müssen da aufpassen, er ist eben nicht Schmutz. Weißt du? Nicht, dass man das falsch versteht, weißt du? Da wäre natürlich noch wichtiger. Alter, der Miguel ist von Zähnen, Mann. Der Sieg hat Achtung. Whisky gesoffen und spielt besseren Support wie der DJ Bandi, wenn er noch nüchtern Ja gut, ist. das ist aber auch nicht schwierig. DJ Band, ist das der, der im Jade aufleitet, damals, oder welcher? Ja, das ist der. Ja, der will, aber er hat's gehabt. Schön, Alter. Hey, die können uns filmen! Können Sie mir mal bitte Ihren Cock zeigen, Digga? Hilfe, Hilfe, oh Hilfe! Hey! Hey, Unser komm, Komm, ist am Inter! komm, unser AD Carry. Unser AD Carry. Unser Carry ist am Inter. Ja, die ist weg. Oh fuck! Die ist nicht weg, schau mal. Jungs, Sie bleibt. Unser Sie AD bleibt Carry. irgendwo in dieser Gary ist am Inter. Unser AD Carry ist am Inter. Kaiser, Alter, hast du Kaiser mitgepickt? Ja, logisch. Geil, Alter. Ah, du hast Kaiser mitgepickt. Spiel. Alter, das ist ja Wow, Kaiser was? am Mitte! Nein, nein, Ah, das kann ich checken. Ah, Das ist Nein, ja. Das ist ein Jungle, oder? Hä? Kaiser am Mitte, Alter. What the fuck? What? Du kannst gut umgehen mit dem Bumerang, hä? Ja. Der Loris ist der Boomerang. Der Loris schmeißt es mir auch immer fort und er kommt die ganze Zeit wieder. Jawohl. Du hast jetzt Ja, einfach- Jungle Diff. Hey, ich hab grad den Jungler gekillt, der 2-0 steht, hallo? Stark, Angel. Lass dich nicht, Merci, merci, merci. lass dich nicht beeinflussen von den Ich Haters. believe immer noch am Win. Das ist meine Message an dich. Das sind die Backseat-Gamer, die auf unseren Misserfolg warten, aber wir das ist zeigen absolut denen das recht. Gegenteil. Jungs, ich werde jetzt da nicht den miesen Peter machen, aber ich glaube, das ist ein Pfeff. Ja, gebt alles für den Silly, nicht Pussys, Alter. Aggressivität müssen wir zeigen, Alter. Wir müssen weg da, wir müssen weg da. Ja, haben wir gut reacted. Aber das macht eben das Team aus, Kommunikation. Du willst es, also Holster! Nein, Alter, Nein, fick mich nicht, aber Mann. gib nicht auf. Schön. Ey, Alter, Pantheon ist so strong, Mann! Bro, die das Game am ernst nehmen, Alter. Wir machen auch hier einen Scheissdreck, Alter. Ah, komm, Bro. Achtung, Achtung, Bundi! Digga, Sedi, Alter, der Sedi ist aber. Taxi, Mann, Alter! Sogar im ersten Mal, Ja. Bro, ich muss jetzt zuerst mal Schnupf poppen. Digga, ich pop jetzt den Mingullo, Alter. Digga, Jungs, ich nehm den so hops, Alter, der kein Stich. Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch whore. Bot SS. Jetzt weisst du, so ein Mädchen spielt. Bot Missy. Alter, das ist ja Bot Missy. ins. 12 Sekunden später. Oh, Pike Ah, top. der ist top. Danke für den Sess, Jungs. Ich hab gesehen. Hallo? Ja, viel zu spät, wie immer! Nein, ich hab Ja, schon da gut ist ja reacted. hallo, Du bist mein Exe. Supporter, Alter. Was macht ihr denn Ich da bin unten? da unten. Ja, 5-2 XP Share, Win, Mann. Alter. XP. Digga, wer ist wieder top? Digga, der lebt da oben. Schau mal, der nimmt sogar Respekt, Respekt. Plating. Sounds like a you problem, Alter. Digga, jetzt komme ich gerade runter, gell. Ey, Jungs, ich komme. Ja. Aber doch hinein, Oh, meine, ich nein. nicht raus. Hey, hallo! Hey, Hallo, SS! hallo, SS, Toplaner, hallo. SS. Digga, Ja, ich habe SS gesagt, Alter. Alter. Alter, scheiß auf dich, Mann. Weg da. Nice. Ja, Nein, was? Hey, wir stiehlt, Alter. Yes. What the fuck? eh nichts. Jetzt Shurelius, jetzt wär Shurelius. Hook, hook! Hey, der muss schon treffen. Das ist ein Zoning Hook, du Retard. Du kennst das halt nicht. Ey, rein! Oh, das ist gute Ulti, das ist gute Ich Ulti. bin hässlich auf Ich komm nicht an, ich bin so slow, Alter. Digga, das Game ist doom. Rein! Loris, Ja. mach's, Wo Junge! sind sie? Loris, wo bist du die ganze Zeit gewesen? sie am Farmen, Bruder. Ja. Sicher! Ich da beide mit einem HP, Alter, und der farmt dort hinten, Mann. Fick mich nicht, Mann. Oh nein, Jetzt hilf wird mir! sie abgeholt. Der hat, Jungs, der hat! Hammer, Hammer, Los, Hammer! rein, Loris! Heal, heal, heal! Rein! Rein! Broken, ey! Oh nein! Oh. Hol ihn, hol Zieh ihn. dich, Mann, du Tower, verreckst. Tower! Mach den Tower, der hat Kill ihn, nichts. kill ihn! Der hat nichts. Keine Ahnung, was er macht. Der hat nicht baitet, der hat nichts mehr, Oh Alter, mach den nein. Tower! Mein Oh, er bist du! Digga, heb die Fresse, Alter. Nein, die Carry, Alter. Schau dem zu, Digga. Oh, jetzt hat er einen Shutdown abgegeben. Der Schon Huren mehr Fight? Er hat Ulti, er hat Ulti. Oh, ich bin so ein alter Faker! Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Sie heißt Erika. Die rechte Arme gedrückt. Ja, nicht umsonst schon glatt. Ey, Alter, das ist echt behindert, Mann! Mann. Das ist noch ein Fuck you, Random. motherfucker, man! Alter, der Hammer. Da kommt jemand. Fucking motherfucker! Als ob es mir schuld ist! Ja, nein! Unser Carry, Alter. So. Darf mich nicht bewegen. Ey, Jungs, ihr müsst sie noch 20 Sekunden. Alter, was ein Bullshit. Are you dumb? In die Bini, in die Biningi. Ich komm nicht vorwärts! Das ist ein gutes, Mann. Ey, du Ja. verdammte Mist! Ich weiss zwar nicht, was wir machen, aber mich jedes Mal Ja, ich mach schnell den Drake. Hätte ich nur so Freude am Leben wie der Chose, Alter. Ich schwöre, Alter. Ich schwöre. GG easy, learn to play. Okay. Furrow, please.